Unter der Küche auf der Seite befindet sich der Kühlschrank und der Gefrierschrank. Einschalten tut man auf dem Knopf. Bei der Schneeflocke kann man die Stufen einstellen. Auf dem Knopf kann man variieren, entweder Schockfrosten oder den Nachtmodus, damit dass der Gefrier- und der Kühlschrank leiser laufen in der Nacht. Wenn man ausschalten will im Kühlschrank, bleibt man einfach länger auf dem Ein- und Ausschaltknopf.